Ist dein Wasserkefir nach Wochen oder sogar Monaten im Kühlschrank eingeschlafen? Dann zeige ich dir heute Schritt für Schritt, wie ich meinen Wasserkefir wieder reaktiviere. Ich erkläre dir außerdem, woran du erkennst, ob er noch zu retten ist und wann du lieber neu beginnen solltest. Bei mir auf den ersten Blick ist der so ganz in Ordnung. Er stand jetzt mehrere Monate im Kühlschrank. Das ist aber kein Grund zur Sorge, denn die Mikroorganismen fahren ihren Stoffwechsel in dieser Zeit durch die Kühle einfach wieder herunter. Und jetzt müssen wir ihnen einfach wieder optimale Bedingungen schaffen. Und als erstes gieße ich die alte Flüssigkeit ab. Die hat ihre Aufgabe erfüllt und wird jetzt nicht mehr benötigt. Falls sie unauffällig riecht, was bei mir tatsächlich so ist, dann kannst du sie stark verdünnt, so ungefähr 1:5 oder 1:10, zum Gießen von deinen Garten- oder Balkon- oder Terrassenpflanzen verwenden. Alternativ kannst du sie natürlich auch auf den Kompost geben. Riecht sie allerdings faulig oder zeigt Schimmel, solltest du sie entsorgen. Ich habe sie bei mir ganz normal verwendet und ich finde das immer schön zu sehen, wie gut das den Pflanzen auch tut. Ich versuche jetzt hier noch die Kristalle, die sich in den Datteln verfangen haben, so ein bisschen zu retten, spüle das Ganze noch mal durch. Was ich empfehlen kann, ist, dass ihr, wenn ihr Früchte drinne habt und das ausspülen wollt, das am besten im Waschbecken macht und dann mit so einem ganz sanften Strahl. Das klappt tatsächlich ganz gut. Dann bleiben die nämlich im Sieb hängen und ihr verliert da nichts und könnt trotzdem die Datteln ordentlich ausspülen. Alternativ hier so wie ich jetzt hier gerade, das eben mit meinem kleinen Teigrührer versuche ich hier so viel wie möglich von den Datteln zu entfernen. Wenn sie drinne bleiben, ist das aber auch nicht schlimm. Ich gucke mir dabei dann auch immer so ein bisschen die Kristalle an. Sind sie schön hell und leicht durchsichtig? Eventuell ein bisschen gelblich ist auch noch in Ordnung. Und riechen sie angenehm säuerlich? Dann ist alles perfekt. Das ist ein gutes Zeichen. Sollten deine Kristalle faulig riechen oder auch Schimmel zeigen, dann entsorge sie lieber. Ich habe meine ja von Heldenpilz. Ich verlinke dir natürlich wieder alles. Und falls du irgendwie Fragen hast, melde dich sonst gerne nochmal. Und ich habe jetzt hier ein sauberes Gefäß. Das ist jetzt so ein 1 Liter Wegglas, also 1062 Milliliter, um es genau zu sein. Und da habe ich jetzt Wasser und Zucker drinne. Die genauen Mengenangaben schreibe ich wie immer nochmal in die Beschreibung. Dann kannst du das Ganze nachlesen. Und ich hätte jetzt den Wasserkefir hier wirklich sehr gründlich durchgespült und gebe den jetzt hier in mein Zuckerwasser hinein. Manche machen es so, dass sie das Wasser erst erhitzen, den Zucker dann darin auflösen, das abkühlen lassen und dann die Kefirkristalle reingeben. Wenn du das möchtest, kannst du das auch tun. Ich mache das nicht, weil das für mich einfach im Alltag nicht praktikabel ist, weil ich viele Fermente habe und deswegen muss es manchmal schnell gehen und der Zucker löst sich früher oder später auf. So, hier sind noch so ein paar Reste von den Früchten, das ist aber überhaupt nicht schlimm. Die Kristalle sind jetzt erstmal unten. Dann keinen Deckel drauf geben, sondern ein Tuch. Es ist wichtig, dass euer Wasserkefir atmen kann, es aber keine Tiere gibt, da reinkommen. Wenn ihr ein Küchenkreppen nutzt, könnt ihr das auch machen und dann bei warmen Temperaturen einfach reinstellen. Ich habe ja hier den Gärautomaten, den nutze ich total gerne für meine Sauerteige, für mein Hefewasser und den Wasserkefir. Mein Hefewasser ist eher bei 28 Grad, aber den Wasserkefir würde ich eher bei 24 Grad lagern, tatsächlich. Ähm, ihr könnt so circa 40 bis 80 Gramm Zucker hinzugeben. Das reicht vollkommen aus. Und ihr könnt es hier vielleicht schon erkennen an dem Wasser gerade. Da hat sich schon ein bisschen was getan. Das heißt, obwohl ich den wirklich monatelang vernachlässigt habe, tut sich da schon wieder ein bisschen was. Und hier nach dem Umrühren gab es schon so ein paar kleine Bläschen. Und die ersten 2 Male nach der Fütterung, ich fütter das meistens und lasse es dann circa einen Tag stehen, je nachdem, wie lange der da wirklich inaktiv war. Aber
Meistens klappt das ganz gut. Ähm, die ersten ein, 2 Ansätze, die kommen auch noch mal eben in das Gartenwasser rein. Die trinke ich tatsächlich selber nicht, wobei ich mein Wasserkefir auch total gerne zum Backen verwende. Wie ist das bei euch? Trinkt ihr das sehr gerne? Backt ihr damit? Wusstet ihr, dass man damit überhaupt backen kann? Schreibt es mir gerne mal in die Kommentare. So, und auch hier spüle ich das wieder ein bisschen sauber. Ihr könnt das Ganze auch im Waschbecken machen. Völlig legitim. So, ich habe es jetzt einfach, weil ich das auf meiner Kücheninsel einfacher filmen kann, weil ich da viel mehr Platz habe, das jetzt einfach so gemacht. So, da kommt das Ganze rein. Eventuell bleiben ein, 2 kleine Kefirkristalle da hängen, aber wenn ihr das jetzt ordentlich füttert, dann vermehrt sich das Ganze auch wieder. Ich habe dann wieder frisches Wasser hinzugegeben. Bei mir ist es immer Leitungswasser. Da ist kein Chlor, nichts drinne. Wenn das bei euch anders ist, dann nehmt einfach stilles Mineralwasser. So, und auch hier wieder den Zucker. Manche fragen immer, ob echter Zucker sein muss, ob man nicht vielleicht Erythrit reingeben kann. Und bei Fermenten ist es einfach so, dass die Mikroorganismen Zucker brauchen. Der wird abgebaut. Das heißt, ihr müsst euch später keine Gedanken um unnötige Kalorien nehmen, aber die brauchen Energie, so wie der menschliche Körper genauso. Also echten Zucker nehmen. Es kann brauner Zucker sein, es kann Kristallzucker sein. Das ist völlig egal, aber es muss richtiger sein. So, einen weiteren Tag später, und hier könnt ihr es erkennen am Glas, wieder schöne Luftblasen. Und dann rühre ich das Ganze hier einmal nochmal eben um. Wenn ihr keinen Gärautomat habt und es auch sonst nicht warm ist, kann ich immer sehr empfehlen, das in den Backofen zu stellen mit eingeschaltetem Licht. Das mache ich sonst alternativ gerne, gerade wenn ich mehrere Mengen habe. Also wenn ich mehrere Teige habe, wenn ich dann meinen Sauerteig noch parallel füttere, neben meinem Wasserkefir, meinem Kombucha und meinem Hefewasser, dann finde ich, ist das immer eine ganz tolle Möglichkeit. So, und auch hier spüle ich das Ganze durch. Ich zeige euch das hier wirklich ausführlich. Ihr könnt sonst auch immer noch mal ein bisschen vorspulen, weil im Prinzip mache ich jetzt mehrere Tage nichts anderes, als ihn einfach ordentlich aufzupäppeln bei warmer Temperatur mit Zucker. Und ich zeige euch gleich noch mal etwas, das bei mir immer ein gutes Zeichen ist. Das ist aber auch kein Muss. Da schreibt mir mal in die Kommentare, wie das bei euch ist und auch, wie lange ihr schon Wasserkefir bei euch zu Hause habt. Ich habe den ja erst, also noch gar nicht so lange. Ich muss jetzt auch wirklich überlegen, seit wann. Es sind ein paar Jahre, aber jetzt noch nicht so lange, wie ich Hefe, Wasser und Sauerteig bei mir habe. Und der ist bei uns auch tatsächlich gar nicht wegzudenken. Ich habe gerade erst kürzlich noch mit einem Arbeitskollegen geschnackt und er sagte, unbedingt soll ich da noch mal was mitbringen und das muss ich auch noch machen. So, ich habe jetzt noch 2 Datteln hinzugefügt. Ihr könnt auch Feigen nehmen, frische Datteln. Ich habe immer getrocknete Datteln zu Hause. Und jetzt passt mal auf, die sind jetzt gerade unten. Ist klar, die sind trocken, die müssen sich erst mal mit Wasser vollsaugen. Und so nach einem halben Tag habe ich mir das mal angeguckt. Die eine schwimmt oben, die andere ist noch unten geblieben. Die verfärben natürlich ein bisschen das Wasser. Auch das ist völlig normal. Das ist ja auch beim Hefewasser so. Und einen weiteren halben Tag später schwimmen beide Datteln oben. Auch das ist jetzt kein Anzeichen, aber ihr könnt es hier vielleicht erkennen. Vorher waren die Wasserkäfigkristalle alle unten und jetzt passiert da schon viel mehr. Also die Kohlensäure ist aktiver und meist schwimmen die Datteln dann auch noch mal oben zum einen, weil die natürlich auch noch mal hochgetrieben werden von der Kohlensäure. Hier gieße ich auch wieder das Wasser ab. Manche neigen dann dazu, dass sie das Wasser nicht abgießen und einfach nur noch mal Zucker hinzufügen. Ich habe bessere Ergebnisse festgestellt, wenn ihr wirklich das immer komplett abgießt, die Käfigkristalle reinigt und dann wieder zurückgebt. Falls ihr da andere Erfahrungen gemacht habt, schreibt es mir sonst bitte auch gerne noch mal in die Kommentare rein. Und auch bei den Gefäßen.
Da könnt ihr nehmen, was ihr möchtet. Ich hatte ja auch schon mal unterschiedliche Gefäße getestet. Ich finde aber im Moment diese 1 Liter Weggläser wirklich praktisch, weil ich da entweder so ein schönes Gazetuch drüber geben kann oder so ein Küchenkrepp oder dann halt auch den Deckel, je nachdem, wo ich das gerade lagere. So hier. Ihr könnt sehen, durch das viele Spülen sind auch diese restlichen Dattelreste, die ich da teilweise noch hatte, die sind weg. Ein paar bleiben hier immer in dem Sieb hängen. Das ist aber nicht schlimm. Wusstet ihr, dass ihr übrigens, falls ihr mal länger den Wasserkäfig nicht benutzt, dass ihr den auch trocknen könnt? Falls euch dazu mal ein Video interessiert, lasst es mich gerne einmal in den Kommentaren wissen und dann werde ich da gerne mal was vorbereiten. So, ich hatte jetzt wieder frische Datteln hinzugefügt und genau das gleiche wie mit dem Kefirwasser kann ich euch auch hier empfehlen. Gebt verwendete Früchte für Hefewasser oder auch für Wasserkefir immer in den Kompost. Das ist also das läuft wirklich richtig gut. So, und jetzt ist es auch noch mal wieder ein bisschen mehr verfärbt durch die Datteln. Und ihr seht gleich wirklich den Unterschied, was passiert, wenn ihr das ordentlich pflegt. Guckt mal, da hat sich wirklich ordentlich was gebildet. Da ist es wirklich wichtig, täglich einmal umzurühren. Ansonsten kann es schnell passieren, dass das umkippt. Jetzt habe ich das Wasser absolut mit Absicht nicht ausgewechselt. Jetzt wollte ich wirklich nur noch mal nachfüttern, denn mit diesem Wasser wollte ich jetzt noch mal eben selber backen. Und deswegen ist das jetzt quasi nur noch mal eine zusätzliche Auffrischung, bevor ich das dann am nächsten Tag mache. Das war am Abend und ich habe damit ein richtig schönes Brot gebacken und guckt euch das an. Und dann habe ich jetzt dieses Tuch genommen und das kann ich normalerweise nicht empfehlen, weil ihr da hier diesen Schlitz habt in der Mitte. Das sind diese Küchentücher, wo dann so kleinere Teile sind, die ihr abreißen könnt. Weil ich das aber in den Gärautomaten gebe, muss ich mir keine Sorgen machen. Habt ihr es außerhalb des Gärautomatens, kann ich das nicht empfehlen, denn gerade wenn ihr mit Fermenten arbeitet, Sauerteig und Co., dann habt ihr da ohne Ende Fruchtfliegen. Also wirklich, kann ich nicht empfehlen. Im Gärautomat passt das. Und schaut mal, die ganzen Kristalle schwimmen jetzt immer mehr oben. Das ist ein super Zeichen, dass es schön aktiv ist. Hier nochmal schön umrühren, damit sich kein Schimmel bildet, damit auch alles in Ordnung ist. Denn wenn sich die Oberfläche bewegt, kann da auch nichts passieren. Und das war jetzt hier der Teig, den ich damit gemacht habe. Und damit habe ich dann ein leckeres Brot gebacken. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Ich freue mich, wenn wir uns demnächst wiedersehen. Liebe Grüße, eure Emma.